bitten, sich sofort zurückzuziehen. Gehe ich richtig in der Annahme, dass Sie hier verantwortlich sind? Ja, ich zeichne für dieses Projekt verantwortlich. Ich wiederhole: Hiermit befehle ich Ihnen, alle Materialien im Zusammenhang mit dem Aufbereiter auszuhändigen. Jetzt kommt sie. Nein! Wo alles angefangen hat. Erinnerst du dich noch an die Lieblingsstelle deiner Mutter? Offenbarung 21, Vers 6. Ich bin das Alpha und das Omega, der Anfang und das Ende. Den Durstigen werde ich umsonst vom Wasser des Lebens trinken lassen. Verstehst du denn nicht? Das ist der Sinn des Ganzen. Das Wasser, der Aufbereiter, das ist das Wasser des Lebens. Der Traum deiner Mutter, dass diese Anlage nicht funktionieren wird. Es ist uns nicht gelungen, die Testergebnisse zu wiederholen. Ich schlage vor, Sie fügen sich umgehend, um weitere Vorfälle zu vermeiden. Haben wir uns verstanden? Ja, Colonel. Ich mache, was immer Sie wünschen. Es wird keine weitere Gewalt notwendig sein. Dann händigen Sie uns alle Materialien im Zusammenhang mit diesem Projekt unverzüglich aus und unterstützen uns bei der sofortigen Inbetriebnahme. Nun gut. Ich brauche nur ein paar Minuten, um das System hochzufahren. Meine Geduld findet langsam ein Ende. Nur noch eine Minute, dann bin ich fertig. Weg. Schnell weg! Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Westen verlassen. Im Namen Gottes. Und somit grüß di zurück nach knapp 2 Jahren wieder zurück in Fallout 3. Wir werden munter weiter drauf losquesten und losmarschieren und alles drum und dran machen, was uns das Spiel noch entgegenwirft. Da gibt's ja einiges noch. Wie du siehst, ja, ich kenn mich nimmer aus. Es gibt einiges zu tun und das ist nicht wenig. Genau. Oasis, Sendeturm, Montgomery. Ja, Polizei, ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Flussanlegestelle. Ah, Flussschiffanlegestelle. Da geht's noch, ich glaub, Point Lookout is da. Das werden wir später machen. Wir werden mal in die Aufgaben schauen, dass wir wieder mal einikommen in den ganzen Gwagel. So geht es. Aufgaben. Die Spur wird aufgenommen. Die Lamplight-Höhlen nach einem Eingang zu Vault 87 durchsuchen. Das ist da hinten. Wisst was? Da wir Da ich ja derzeit New Vegas und Skyrim aus dem Programm genommen hab, kann ich jetzt endlich wieder zurückgehen, ein bissel auf 30 bis 40 Minuten Episoden. Wir werden von der Garage weg da, wir werden dort mal herreisen. Mal schauen, ob das Ach so, da muss ich wieder ossi. Little Lamplight, das war... Wart einmal. Jetzt muss ich mich wieder mal selber orientieren. Ich weiß mittlerweile gar nichts mehr. Weißt was? Jetzt schau ich nur grad, wo wir... Tesla-Helm. Genau. Gegenstände, Kleidung. Da. Na, bist du deppert, das schaut aus, ha? Ja, geile Sau. Na, wo bin... Ich hatte ja eine Tesla-Rüstung. Wo ist die? Kampfhelm, Lederrüstung, Motorradbrille, bla bla bla. Bla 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 bla. Net da. Und wie du siehst, keine Waffen. Ja, es kommt halt davor, wenn man knapp 2 Jahre ein Spiel nicht mehr anrührt. Sie sind offensichtlich verwundet. Wann bin ich das net, ha? Boah. Also wenn wir mal Baupläne finden, könnten wir uns einmal eine Waffe bauen. Dürfte ich Ihnen einen alsbaldigen Arztbesuch ans Herz legen? Natürlich darfst du. Ob ich das tue, ist dann die andere Geschichte. Also Notenheft, okay. Aus dem Weg. Ich hatte ja eine Tesla-Rüstung. Wo ist die? Kampfrüstung? Aufklärungsrüstung? Na, wurscht. Weißt was? Wir hauen jetzt einfach an und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Genau. Wir werden jetzt da schnell reisen in Richtung... Da schau ich gar nix mit eigentlich. Wie viel Platz hätten wir denn? 280. Weißt was, wir packen noch was ein. Wir haben ja eh... Sie sind offensichtlich verwundet. Ja, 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 bla, bla, bla. Oh Gott. Wir nehmen zur Vorsicht den Raketenwerfer mit. Ja, ich verschwind, weil das ist ja, na, so jetzt net aus. Das ewige Gelaber da. Aufgaben. Wir werden von der Garage weg da in Richtung Norden wandern, in Richtung Little Lamplight. Genau, so werden wir's machen. Wir werden jetzt mal dem Hauptstorystrang folgen. Achtung, das ist nun eine Kampfzone. Das Verweilen in diesem Bereich kann zu ernsten Verletzungen und Tod führen. Wow. Ja, wauzi. Energiezellen, den nehmen wir mit. Das ist immer geil. So, wenn ich jetzt nur wüsst, wo ich hätte hingemüsst. Aber wieso zeigt er mir da zwei Punkte an? Warte mal. Schon besser. Hihi. Wär's net gscheiter gewesen, wir wären des Tages losgewandert, ha? Wurscht, Raketenwerfer haben wir mit. Du Todel. Gib mer 2 Minuten. Du auffrisierte Schweinshaxen. Ja, ja, bla bla bla, wissen mer schon. Du Todel do! Ja! Ich kenn mich grad gar nimmer aus. Wart emol ganz kurz. Ja, Hotkey. Na klar. Ja, jetzt brauchst du aa net davonlaufen. Der Teidel, das spottet ja jeder Entschreibung. Danke, Spiel. Ich weiß, dass du mich lieb hast, aber naja. So brauchst du mir dei Liebe aa net sagen. Hä? Waren wir da etwa schon? Da müssen wir hin. Und da is aa irgendwas gewesen. Aber was? Egal. Wart einmal, in Little Lamplight. Was war in Little Lamplight? Nein, Kenny. Ich glaub, ich weiß schon, was in Little Lamplight war. Abgesägte Schrotflinte. Ich kann mich an das alles nimmer erinnern. Na gut, das is schon knapp 2 Jahr her, gell? Was haben wir da? Ein Sendeturm. Da war ja grad was, oder hab ich mich da jetzt verhört? Keine Ahnung. So. Jetzt kommst du mal her, Mausel. Na, du bist aber ein schierches Mausel. Hä? Keine Ahnung. Wurscht, wir gehen einfach weiter. Das interessiert mich jetzt net. Da muss ich jetzt stur bleiben. Ab nach Little Lamplight. Ich glaube zu wissen, was uns in Little Lamplight erwartet. Boah, is das... Oh, bitte net. Net schon wieder. Geh. Hab ich da jetzt en Raketenwerfer gsehn? Anscheinend, gell? Na, aber Minigun. Spiel, mach mi bitte net narrisch. Ich hab dieser Tage erst a Aufnahme gehabt, die mi umbracht hat. Klar. Mädel, hast du... Das Mädel hat a bissel gsoffen, glaub ich. In der Zwischenzeit. Probieren wir dich, weiß ich net. Ja, warum ihr dummen Supermutanten so dumm sein, hä? Natürlich Fragen über Fragen, auf die wir keine Antwort kriegen werden. Ja, laufen wir mal so. Alter! Jetzt hab ich, na, ich will gar net von meiner gestrigen Aufnahme erzählen. Sturmgewehr, probieren wir's. Au! So. Holzhammer, Maulwurfsrattenfleisch, naja. Ah. Puh. So da. Wie weit san wir denn noch weg? So weit können wir gar nimmer weg sein. Nö. Das müsste gleich dort hinten kommen. Brahmin Steak. Na bitte. Das ist sicher was Nahrhaftes. Ja, das hat er net mitgenommen, der Supermutant, ne? Da war er wieder wählerisch. Leer. Ich bin mir jetzt nimmer sicher. Ich glaub, die DLCs da zu Fallout 3 sind ab Level 30. Level 20 oder Level 30. Also, wir haben noch ein bissel was zu tun. BZW, es wird noch ein bissel länger dauern, glaub ich. Ja, na, sorry, dass ich heut ein bissel ruhiger bin, aber was soll ich da sagen? Ja. Ich hatte gestern eine Aufnahme. Little Lamplight. Die hat mich gestern etwaig an die Grenze gebracht. So. Schrottpatrone. Na da. Ich hab nämlich gestern angefangen, Generation Zero mit dem Reaper mich abärgern. Nach 90 Minuten hab ich dann gesagt, nö, Ich vertrage den Kampf. Und in Kürze geht's wieder weiter. Jetzt bin ich halt a bissel, ja. In der Arbeit geht's aa drunter und drüber. Das kannst du dir vorstellen, mit all den Umständen, die du dort so hast momentan überall. Und ja. Jetzt hab ich mir gedacht, ich werf mal wieder Fallout 3 rein. Und ach so, das ist ja Joghurtbär. Ach du Scheiße. Au! Und nein, Nuka, ich hab auf deine Kommentare unterm letzten Video, die hab ich nicht vergessen. Nur ich hab net so viel Zeit gehabt derzeit. Momentan passiert so viel. Oh Gott. Little Lamplight. Wart einmal, wart einmal. Wir können ja. Wart einmal, wir brauchen ja die. Ich möcht was probieren. Kampfrüstung. Feilschen. Machen wir das. Wie schaut sie jetzt aus? Ah, das ist das. Okay. Reparieren braucht man nicht. Feilschen, reparieren, kleine Waffen, reparieren. Passt. Belassen wir's einmal so. Schauen wir mal, ob wir die Rüstung brauchen oder nicht. Herzlich willkommen in Little Lamplight. Halt! Keinen einzigen Schritt weiter, sonst werden wir Ihnen Ihren verdammten Schädel vom Hals pusten. Ey, mal langsam, ich bin ein Freund. Sie sind groß und ich habe keine großen Freunde. Sie gehen besser wieder da raus, wo Sie reingekommen sind. Ich muss unbedingt zu Vault 87. Kennst du den Weg? Da würde ich nicht hinwollen. Da wohnen nämlich die Monster. Wir wissen mittlerweile, wie wir sie uns vom Hals halten können. Wahrscheinlich besser als Sie. Monster? Welche Monster? Die großen Monster da. Die, die irgendwie wie Menschen aussehen, aber wo irgendwie nichts zusammenstimmt. Dann kennst du den Weg dorthin. Ja, ich kenne den Weg. Er führt durch Little Lamplight und Sie können nicht durch Little Lamplight. Suchen Sie sich einen anderen Weg, Mungo. Mit wem habe ich die Ehre? Ich bin MacCready. Ich bin der Chef in Little Lamplight, weil ich der Bürgermeister bin. Und ich mag keine Fremden. Und keine Mungos. Darf ich reinkommen? Sie kommen hier ganz bestimmt nicht rein. Kein Zutritt für Mungos. Brache 61. Ach was, ich bin wirklich nett. Darf ich reinkommen? Sie glauben wohl, ich bin blöd oder was? Auf Ihre billigen Tricks falle ich nicht rein. Wie kann ich dich dazu bringen, mir zu vertrauen? Warum sollte ich Ihnen vertrauen? Ich habe keinen Grund dazu. Mit euch Mungos hat man nur Scherereien. Ich werde nicht zulassen, dass das, was mit Sammy passiert ist, noch anderen passiert. Wieso? Was ist mit Sammy und Squirrel passiert? Was? Die beiden und Penny haben sich schnappen lassen. Von Mungos wie Ihnen. Das waren Sklavenhändler aus Paradise Falls. Ich hab ihnen gesagt, sie sollen aufpassen. Aber die dummen Kinder wollten nicht auf mich hören. Wie wär's, wenn ich Sammy und den anderen helfe? Würdest du mir dann vertrauen? Würden Sie das wirklich tun? Wenn Sie sie zurückbringen, lasse ich Sie vielleicht rein. Rettung aus dem Paradies. Okay, was ist das für ein Ort? Das ist Little Lamplight. Wir wohnen hier und wir haben keine Lust, uns das von Mungos kaputt machen zu lassen. Also verschwinden Sie. Erzähl mir mehr von Little Lamplight. Warum sollte ich Ihnen was erzählen? Gott, sind Sie bekloppt. Darf ich reinkommen? Ich hab Ihnen doch schon gesagt, dass Sie nicht reinkommen. Hören Sie auf zu fragen. Vergiss es. Ja, was auch immer. Ja, ja, klar, was auch immer. Der gute MacCready, einige Jahrzehnte später oder einige Jahre früher, später, keine Ahnung, in Fallout 4. Na gut. Wir haben ein Problem. Wir müssen nach Paradise Falls und uns mit Dings anlegen. Mit Sklavenhändlern. Wie machen ma das jetzt? Da jetzt müssen ma mal schauen auf die Karte. Wo is das? Ich glaub, dass ich das net einmal freigeschalten hab noch. So, Aufgaben. Rettung aus dem Paradies. Wo ist Paradise Falls? Wenn ich das noch wüsste. Das weiß ich aber nicht mehr. Oh. Oh, na holla die Waldfee, das is net einmal so weit weg. Wart einmal. Haben wir das überhaupt schon entdeckt gehabt? Ich glaub, da sind wir nur vorbeigegangen, oder? Ich weiß es nicht mehr. Stopp! In Paradise Falls hat keiner was zu suchen, es sei denn, er treibt Sklavenhandel. Und ich entscheide, was Sklavenhandel ist und was nicht. Paradise Falls? Was ist das? Kann ich nach oben gehen? Egal, das ist kein Ort, an dem ich mich gern aufhalte. Was ist das? Wollen Sie mich verarschen? Sie haben noch nie von Paradise Falls gehört? Kommen Sie direkt aus der Vault oder was? Da wohnen die Sklavenhändler. Wir verkaufen dort die Sklaven, die wir im Ödland aufgabeln. Und? Interesse am Kauf oder Verkauf? Wenn nicht, dann ciao. Sklaven, also Menschen, das ist entsetzlich. Sklaven, was? Na ja, jeder muss seinen Lebensunterhalt verdienen. So sieht's aus. Und wenn man schon selbst nicht zäh genug ist, um zu überleben, kann man wenigstens denen helfen, die was drauf haben. Ich habe keine Zeit für Schwätzchen mit dem Helferlein. Lassen Sie mich durch. Warum kann ich da nicht hinauf? Ich mache keinen Ärger, ich möchte mich nur umsehen. Sie wollen sich nur mal umschauen? Wo zum Teufel glauben Sie eigentlich, wo Sie sind? Verschwenden Sie nicht meine Zeit, Sie Hornochse. Sprache 100. Jeder hat einen Preis. Was ist Ihrer? Was zum Teufel ist Ihr Problem? Brauchen Sie irgendwas? Ich helfe Ihnen, wenn Sie mich reinlassen. Abgemacht? Was los? Sprache 100. Jeder hat einen Preis. Was ist Ihrer? Vielleicht lässt sich was machen, aber billig wird's nicht sein. Wenn ich für Sie bürge und Sie vermasseln's, muss ich dran glauben. Ich denke, 500 Kronkorken sollten genügen. Einverstanden? Scheiße, ich kann net speichern. Wurscht. Danke. Freut mich, mit Ihnen Geschäfte zu machen. Genießen Sie Ihren Aufenthalt in Paradise Falls. Eine gut gemeinte Warnung. Benehmen Sie sich nicht wie ein Esel. Sie werden keine zweite Chance bekommen. Nein, ich benimm mich nur wie ein Hornochse, du Zauk. Wer bist du? Was? Ich bewache nur das Tor. Was zur Hölle wollen Sie von mir? Ja, das weiß ich net. Sag mir du, was ich von dir will. Weiß ich net. Ah, so ein Eumel. Lauf, wir schaffen es. Wow. Carter. Der gute Carter hat nen Kater. Sammy? Oh Gott, Sie müssen uns helfen. Holen Sie uns hier raus. Aha. Was gibt's da zu glotzen, hä? Nichts, gar nichts. Glücklicher Zufall. Er ist fast entkommen. Wie zum Teufel brachten Sie den Kopf dieses Kerls zum Explodieren? Da ist er selbst schuld. Der dumme Knallkopf hätte wissen müssen, dass das Halsband hochgeht. Jetzt muss jemand die ganze Sauerei wegputzen. Aha, ja, dann wünsche ich dir viel Spaß beim Putzen. Ich empfehle Zewa, wisch und weg. Dann ist der Dreck auch gleich weg. Paradise Falls. Yes, baby. Ho, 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 ho. Na komm, Spiel. Oh. Stow your piece. Hä? Naja. Wenn ich der englischen Sprache mächtiger wär. Egal. Naja. Wow. Da brauchen wir aber mehr wie unser Power-Rüstung. Ich habe schon Leute dafür umgebracht, dass sie mich krumm ansehen. Echt? Wow. Und ich hab Leut schon umgebracht, weil sie mich dumm und net krumm anschauen. Ich sag's zum letzten Mal. Es reicht. Bitte. Nein. Ich bin nicht schuld. Ich schwör's. Das war der letzte Fehler, kleiner Barkeeper. Entschuldigung. Da drüben! Das geht mich nichts an. Wo? Hey, Carolina, du geile Nudel. Wow. Na gut. Hey, keinen falschen Schritt. Na, ich bemüh mich, ich bemüh mich. Ich bin nur zu Gast hier. Wisst's was? Wir werden das Ganze da für heut beenden. In der nächsten Episode. Schön, dass wir wieder Fallout 3 weitermachen. Original im Jahr 2022. Wir werden das Ganze jetzt da beenden. Das nächste Mal werden wir schauen, dass wir die zwei kleinen Kinder befreien. Und es wird sicher blutig werden. Wie du siehst, wir haben alles da, was wir nicht brauchen. Flammenwerfer, unzählige Waffen. Ja. Ja. Ich will gar net drüber weiterreden. Aber wisst ihr, an was mir das erinnert? Der Balkon und der Mensch da oben. Es erinnert eher so an Fallout 4 mit dem Hancock, wisst ihr, wo er da vom Balkon runnerrennt auf sein Volk herab. Sie waren doch letzte Woche mit ihm hier unterwegs, oder? Irgendwas Gutes erwischt? Schließlich habe ich den einen Typen an die Raiders aus Evergreen Mills verkauft. Wir mögen hier keine Außenstehenden. Naja, gut. Bei deiner Optik bist du auch sicher außenstehend, aber von ganz woanders. Gut. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und dann ab nach Little Lamplight, beziehungsweise werden wir hier aufräumen. Genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.